Wir beschäftigen uns jetzt mit dem Long Island Iced Tea, wie wir Barkeeper zu sagen pflegen, der Cuba Libre für Alkoholiker. Wir haben hier ein paar mehr Zutaten. Wir brauchen einmal frisch gepressten Limettensaft, wir brauchen einmal Gin, wir brauchen einmal Tequila, Rum, Wodka, Triple Sec. Triple Sec ist ein Likör aus Zitrusschalen unter anderem und Cola zum Aufgießen. Einmal zur Zubereitung, klassisches Longdrinkglas. Wir benutzen normale Eiswürfel. Hier die Devise, schön viel Eis, damit der Drink richtig kalt serviert wird nachher. Dann brauchen wir Limettenachtel. Ich habe die jetzt hier schon mal vorbereitet. Die drücken wir einfach ins Glas. Macht euch hier keine Sorgen wegen der Hygiene. Ein guter Barkeeper wäscht sich regelmäßig die Hände und außerdem desinfiziert der Limettensaft wirklich alles. Die ausgedrückten Limetten, manche machen die mit ins Glas, schmeißt die bitte weg, weil die Schale ist so ein bisschen mit Wachs behandelt. Das schwimmt dann oben auf den Drink, das sieht nicht gut aus. Lieber machen wir nachher noch ein bisschen Deko rein. Also drücken wir zwei Limettenachtel schön aus, fangen dann mit der Rezeptur an. Einmal 2 cl Gin. Hier ist die Marke natürlich wieder austauschbar. Da spielt es nicht wirklich eine Rolle, welchen Gin man benutzt. 2 cl Tequila. Dann 2 cl heller Rum. Als nächstes 2 cl Wodka. Man merkt schon, wie jetzt das Glas immer voller wird mit hochprozentigem Alkohol. Jetzt zum Abrunden ein kleiner Schuss Triple Sec. Dann Strohhalm rein ins Glas. Ich mache hier immer mit so einen kleinen Schaschlikstab, so einen Rührstab mit rein. Einmal, damit man die Deko rauspulen kann und damit man nochmal rühren kann, wenn man das möchte. Dann benutzen wir zur Deko einfach 2 halbe Limettenscheiben und würden jetzt den Drink mit der Cola einfach servieren. Die Cola gerne dazustellen, dann hat man dann nachher die Möglichkeit, sich einfach die Stärke des Drinks nochmal zu variieren, indem man Cola nachschenkt. Bitteschön.